freundliches Hallo in die digitale Runde und willkommen zu dem neuen Impuls. Und ich werde irgendwie langsam zum Notebook LM Fanboy, denn ich habe jetzt nochmal eine neue Funktion gefunden, die das Ganze irgendwie nochmal viel charmanter und interessanter macht, dieses Tool. Und das würde ich gerne mal mit euch teilen. Dazu gehen wir wie immer auf notebooklm.google.com. Hier seht ihr jetzt meine Notizbücher und stellt euch mal vor, ihr wollt euch ein neues Thema aneignen, ihr habt Interesse an einem Thema, dann klickt ihr jetzt hier mal auf neues Notizbuch erstellen und dann habt ihr natürlich hier die Möglichkeiten, nochmal bis zu 50 Quellen eben aus verschiedenen Kanälen sozusagen hier mit reinzubringen, über Websites, YouTube, Texte reinkopieren, direkt mit eurem Google Drive verbinden. Aber hier oben rechts gibt es nämlich auch noch Quellen entdecken. Ich glaube, im Englischen heißt das mehr so Discovery, die Discovery-Funktion. Und da gehen wir jetzt mal drauf und da geben wir jetzt mal ein, welche Themen interessieren Sie. Hier könnten wir jetzt zum einen mal Ich bin neugierig drücken, wenn wir einfach mal was Neues lernen wollen, uns mal überraschen wollen. Vielleicht ein Thema, was wir selbst gar nicht auf der Platte haben, wie zum Beispiel der Nutzen von Pheromonen für Ameisen. Okay, that's interesting. Oder dergleichen, ja, aber das machen wir jetzt nochmal zurück. Also wir wollen uns jetzt nicht inspirieren lassen. Da könnt ihr euch aber auch immer mal wieder in ein Thema reingraben, wo ihr denkt, oh Gott, habe ich noch nie was von gehört, was ist denn das überhaupt? Dies gesagt, gehen wir jetzt aber mal hier rein und wir nehmen natürlich jetzt mal ein Thema, wo ich mir auch ziemlich firm bin und auch so ein bisschen einschätzen kann, okay, sind die Ergebnisse da gut, was sind die Prinzipien des New Learnings und wie kann ich diese bei uns im Unternehmen etablieren? Das wäre gerade so meine Herausforderung, wo ich gern was drüber lernen möchte, und dann fängt das Ding erstmal an, online zu recherchieren. Holt euch die Fokusfelder des New Learning Einführung, nochmal Einführung. Der Artikel ist auf jeden Fall von uns. Da sind wir auch. Also man sieht schon, New Learning, da wird man ziemlich viel auch von uns eben finden. Und dann gehen wir mal auf Importieren. So, hier könnte ich natürlich jetzt noch sagen, finde ich jetzt gut oder finde ich schlecht die Quellen. Könnt auch noch welche rausnehmen, wenn ich welche nicht mit dabei haben will. Wir drücken jetzt mal ganz plain and simple Importieren. Und diese werden jetzt automatisch in euer Notebook schon mal als Startpunkt sozusagen hinzugefügt. Ihr könnt auch immer noch weitere Quellen hinzufügen. Ihr könnt auch immer noch mal wieder weiter auf Entdecken gehen und das vielleicht irgendwie nochmal spezifizieren. Also ich gebe jetzt einfach mal New Learning Lab ein. So, mal gucken, was er uns da noch so findet. Alle Quellen auswählen und da sehen wir dann auch schon, okay, super. Hier auch YouTube-Quellen, KI in der Personalentwicklung, klasse. Die 8 Arten des Lernens, das kann bei New Learning-Prinzipien auch nicht schaden, sehr schön. Dann importieren wir die nochmal und dann haben wir jetzt innerhalb von, was war das, 1 Minute, 30 Sekunden, haben wir jetzt hier 20 Quellen. Und er gibt uns hier dann automatisch eben die Inhalte aus oder so eine Zusammenfassung. Wir können jetzt hier eben nochmal weitere unsere eigenen Notizen hinzufügen und könnten jetzt eben wieder auf, was wir im letzten Video uns angeguckt haben, wieder auf die Mindmap gehen. Dann kreiert er uns jetzt hier aus diesen 20 Quellen, die wir eben ad hoc zusammengestellt haben, eben auch wieder eine Mindmap. Könnten uns dazu natürlich auch noch die anderen Sachen wieder erstellen lassen, aber da wollen wir zumindest noch mal kurz reingucken, was passiert da. Definition und Konzepte, New Learning Lab, Fokusfelder des New Learning, okay, 8 Arten des Lernens, KI in der Personalentwicklung, sollte auf jeden Fall ein Teil von New Learning sein, digitale Lehr-Lernlabore, okay, interessanter Begriff, will ich jetzt erstmal so ein bisschen auch mit dem New Learning Lab in Verbindung bringen, aber hier sehen wir schon mal TUM Digital Lab, da könnten wir da mal reingucken, oder digitalitätsbezogenes fachdidaktisches Wissen. Okay, sehr gut. Das klingt interessant. Kollaboratives Problemlösen. So, dann gehen wir mal wieder hier drauf und ihr kennt das Spiel ja dann. Holt sich eben diesen Kontext hier
und durchsucht eben jetzt nochmal die Inhalte und erstellt uns dann dazu eben nochmal einen Text, mit dem wir eben hier nochmal gucken können, was bedeutet das überhaupt, und hier dementsprechend dann nochmal Fragen dazu stellen können, weiterführende, tiefergehende, mach mir Quizfragen daraus etc. pp. Erstell mir einen Lernplan. Also natürlich hier auch nochmal jede Menge Möglichkeiten damit zu interagieren. Und wenn ihr sagt, oh, ich wollte mir die Quellen nur mal kurz zusammenstellen lassen, bin aber jetzt gleich irgendwie unterwegs im Auto, Freunde besuchen, Familie, was auch immer, und dann drückt ihr einfach hier oben nochmal generieren. 2 Hosts nur auf Englisch, das könnten wir ja jetzt hier noch anpassen, indem wir ihm jetzt vielleicht eben auch noch auf Deutsch mitgeben etc. oder vielleicht auch nochmal auf was er nochmal so ein bisschen einen Fokus legen soll. Zum Beispiel die Prinzipien, ja, die möchte ich mir jetzt als erstes mal anhören. Das New Learning, so, das könnten wir jetzt hier eingeben und dann generieren drücken und zack, habt ihr eben auch nochmal eine Audiodatei, die ihr euch dann unterwegs schon mal anhören könnt, bevor ihr dann später vielleicht nochmal reinfragt etc. Wahnsinn. Notebook LM, immer noch einer meiner liebsten Tools, KI-gestützten Tools. Jetzt glaube ich auf Gemini 2.0 Basis noch. Dann warten wir mal ab, bis 2.5 hinten dran läuft, weil das ist ja ein enormer Sprung, was Google da jetzt gerade gemacht hat. Also ich bin super gespannt, was aus dem Tool noch wird. Also das hat jede Menge Potenzial und probiert es doch einfach selbst mal aus. Vielen Dank. Ciao.